Schnarchen ist ein Geräuschphänomen. Ein Geräuschphänomen, das dadurch zustande kommt, dass die oberen Atemwege etwas zu locker sind und in Schwingungen geraten. Das ist ein Schnarchgeräusch. Schnarchgeräusch selbst hat noch keinen Krankheitswert für den Betroffenen selber, höchstens für den Bettpartner, weil es störend wirken kann. Aber Schnarchen kann auch Ausdruck einer ernsten Störung, einer ernsten Erkrankung sein. Und da kommen wir in den Bereich der Schlafapnoe, der obstruktiven Schlafapnoe. Das ist eine Erkrankung, bei der es während des Schlafes immer wieder dazu kommt, dass die Atemwege so eng werden, dass der Körper vermehrte Atemarbeit aufwenden muss, um den Widerstand der oberen Atemwege zu überwinden. Und das kann dazu führen, dass über die erhöhte Atemanstrengung Mechanismen in Gang gesetzt werden, sodass der Körper selbst kurz geweckt wird. Es kommt also zu zentralen nervösen Wegreaktionen im Gehirn. Es kann aber auch dazu kommen, dass der Luftfluss abnimmt, dass also weniger Luft über die Atemwege in die Lunge hineinkommt und damit dann der Sauerstoffgehalt abfällt, weil zu wenig Sauerstoff entsprechend in die Lungen kommt. Es gibt verschiedene Ansatzmöglichkeiten. Ganz häufig kommt es zu Schnarchen, insbesondere zu Schlafapnoe bei Übergewichtigkeit. Das ist natürlich das wichtigste Mittel, die Gewichtsabnahme. Man muss immer differenzieren. Ist das Schnarchen Ausdruck einer schweren Erkrankung? Hat es Bedeutung für den Patienten selbst? Oder ist es nur ein Geräuschphänomen, was vielleicht lästig ist? Ein letzterer Fall, also wenn das Geräusch nur lästig ist, dann muss man im Prinzip gar nichts machen. Wenn es aber ernsthaften Krankheitswert hat, dann muss man rangehen, um Behandlungsmaßnahmen zu finden. Wie gesagt, bei Übergewichtigkeit ist die wichtigste Maßnahme die Gewichtsabnahme. Und ansonsten muss man schauen, wie schwer der Patient erkrankt ist. Also wenn eine schwere Störung vorliegt, ist die sicherste und effektivste Therapie eine Maskenatmung mit CPAP. CPAP steht für Continuous Positive Airway Pressure, also ein kontinuierlicher positiver Atemwegsdruck, der durch ein Gerät aufgebaut wird und über ein Schlauchsystem eine Nasenmaske im oberen Atemwege zugeführt wird. Und dieser Positivdruck in den oberen Atemwegen führt dazu, dass die Atemwege offen gehalten werden. Wir können nicht zusammenfallen oder enger werden und es kommt nicht zu der ganzen Kaskade, die die Erkrankung der obstruktiven Schlafapnoe auslöst. Also man muss natürlich jeden Patienten erstmal befragen, eine Anamnese erheben und schauen, was für Symptome bestehen, was für Beschwerden bestehen, ob es schon zu möglichen Folgeerkrankungen kommen ist, denn die Schlafapnoe kann zu Folgeerkrankungen führen, die kann hohen Blutdruck machen, nur um ein Beispiel zu nennen. Man kann dann versuchen, eine mögliche Schlafstörung oder das Schnarchen besser einzuordnen, also qualitativ und quantitativ einzuordnen. Und das kann man mit Kleingeräten machen, die zu Hause einsetzbar sind. Wir nennen das Polygraphie-Systeme. Man kann aber auch direkt im Schlaflabor, wir haben natürlich ein Schlaflabor bei uns im Haus, im Schlaflabor den Schlaf, die Atmung und die Auswirkungen und die Wechselwirkungen untereinander direkt messen und dokumentieren und dann genau feststellen, wie schwer gerade jemand erkrankt ist. Klar, vielen Dank. Ja, bitte.